So, es ist jetzt 20 vor 6 abends und es ist noch nicht dunkel. Da ist natürlich dunkel, weil da Wald ist. Und ich habe uns mal ein wärmendes Feuerchen gemacht. Ganz einfach aus dem einfachen Grunde, weil ich euch allen eine unfallfreie, schöne Saison wünschen wollte. Alle heißt alle. Damit meine ich auch die mit dauernd den Daumen runtergeben. Auch die mögen gesund und heil wieder von ihren Touren zurückkommen und viel Spaß haben in diesem neuen Motorradjahr. Ja, besonders am Herzen liegen mir natürlich spezielle Freunde, die ich kennenlernen durfte. Sauerland-Gang da unten, Nighty, Jürgen. Rudi mit der neuen GS jetzt. Super, dem wünsche ich ganz besonders viel Glück und Spaß und Freude mit der neuen GS. Muss ja ein tolles Gerät sein. Dann gehen wir ins Ausland, Nice Ice 36 in Österreich. Gutzi-Schrauber hier in Deutschland. Tolle Kanäle. Kann man immer gucken. Zams Channel natürlich. Alles wie auf dem Seziertisch und gut erklärt. Aber auch nach Australien. Big Bike Adventures. Finde ich auch einen tollen Kanal. Astrein. Gucke ich immer wieder gerne. Vor allem, weil der auch mit dem Crosstourer im Gelände unterwegs ist, beziehungsweise war. Jetzt hat er wohl mehr auf Afrika Twin im Gelände umgesattelt. Aber macht nichts. Der hat mich inspiriert, auf meinem Crossi jetzt auch Geländereifen zu montieren. Aber vorher muss ich ja noch platt fahren. Also ich wünsche euch allen eine tolle Saison. Möge uns das Glück Holz sein. Und wir alle wieder heile uns zu einer neuen Saison treffen. Und ja, Touren haben wir ja genug angeleiert. Habe ich ja genug angeleiert. Wir sehen uns. Ich wünsche euch alles Gute. Mehr wollte ich nicht sagen. Also ein belangloses Video. Ja, nee, nicht belanglos. Eigentlich, ich wünsche euch alles Gute. Noch ein besonderer Gruß an die Dortmunder Clique, sag ich mal, mit Anführungszeichen, um Hans Stehr und seine Fahrschule. Yannick möchte ich da besonders erwähnen, der ja jetzt mit der 93er KTM unterwegs ist. Wir sehen uns in Assen spätestens. Alles Gute. Nee, nicht spätestens. Wir sehen uns ja schon früher im Sauerland.